So, wir sehen, wie sich die Tonne in Bewegung setzt. Die Arkona hat Beiboot das Seil übergeben bekommen und beginnt offensichtlich nun an der Tonne zu ziehen. Sie fängt an sich ganz langsam in Richtung offener See zu bewegen. Mal ein kurzer Schwenk. Angeblich arbeiten 15 Personen Personal auf der Arkona, die hier jetzt an der Tonne ziehen. Kostengünstig, immer nach dem Motto. Angeblich arbeiten 15 Personen Personal auf der Arkona, die hier draußen jetzt an der Tonne zieht. Kostengünstig, immer nach dem Motto